So, während draußen immer noch Baustelle ist, ich hoffe, es ist jetzt nicht zu laut dabei. Ich drehe gleich die Kamera um und öffne dieses Paket, was ich vom guten Jens bekommen habe, vom J Gaming. Ich weiß nicht, was drin ist. Ich habe mit keinem Paket gerechnet. Ich habe nie irgendwo erwähnt, dass ich irgendwas haben möchte oder sowas. Also kann ich mich zumindest nicht mehr dran erinnern. Wir öffnen das Paket jetzt zusammen und ich freue mich drauf. Vom Gewicht her würde ich schätzen, entweder irgendeine Folie, da er ja von meinem Plotter weiß, oder irgendein Diamond Painting, wo ich eigentlich gar keine Diamond Painting Wünsche habe. Doch, ein paar wenige, aber ne, die kaufe ich mir selber, weil die sehr teuer sind. So, wir gucken einmal rein. Es ist hoffentlich jetzt nicht, was ich denke. Mein guter Jens. Es ist ein Diamond Art Club. Jens, bist du denn des Wahnsinns? Jens, ich gucke jetzt noch nicht drauf, was es ist. Ich packe erstmal hier den Karton weg. Diamond Art Club. Wisst ihr, wie schwer es ist, an die Bilder zu kommen, die ich mir immer wünsche? Die sind jedes Mal ausverkauft. Und wenn es in Vorbestellung geht, habe ich gerade kein Geld. Das ist jedes Mal so. Das war jetzt bis jetzt 10 Mal, habe ich es versucht, an Bilder ranzukommen. Es gibt 2 Bilder, die ich unbedingt haben wollte. Diamond Art Club. Oh. Also der Karton sieht gut aus. Oh, ist nicht wahr. Jens. Das ist nämlich das Bild, wo man echt so schwer rankommt, weil es dauernd ausverkauft ist. Es ist mit runden Steinen. Ja, runde Steine mag ich nicht so, aber dieses Bild gibt es nun mal nur mit rund. Und ich habe damals mitbekommen, was mit Prinzessin Diana passiert ist. Ich habe als Kind durch meine Oma immer eine Verbindung gehabt mit dem königlichen Haus, ja, weil sie immer die ganzen Sachen vorgelesen hat. Und ich ihr auch vorgelesen habe, so rum. Ja, 46 mal 66 Zentimeter. People's Princess. Es ist so oft ausverkauft. Ich habe so oft versucht. Und ich kriege keine Mails, wenn das wieder reinkommt. Ich weiß nicht warum. Wir öffnen das Ganze jetzt mal. Ich habe noch nie einen Diamond Art Club gehabt. Sollen wir das gemeinsam öffnen? Ich weiß nicht. Ich möchte eigentlich zu Diamond Art Club ein Special-Video haben. Jens, vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Die sind ja auch nicht gerade günstig. Ne? Also das sind jetzt keine Bilder, die gerade mal 9,99 € kosten. Jens, womit habe ich das verdient? Du kennst mich doch noch nicht so lange. Und willst mir direkt so eine Freude machen. Woher... Sag mal, da hat aber jemand ganz genau aufgepasst, ne? Ah, schön. Diamond Art Club. Ich habe noch nie einen Diamond Art Club gehabt. Ja. Vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, wie ich das wieder gut machen soll. Da überlege ich mir noch was. Ist ja der Knaller. Ich freue mich. Ja, ich werde... Ich weiß nicht. Oh, ist das schön. Dankeschön, Jens. Wirklich, danke. Also, das hat sich kaum jemand gemerkt, dass ich dieses Bild mal irgendwann erwähnt habe. Wahnsinn. So, wir öffnen mal hier diese Folie. Das ist mein erstes Diamond Art Club Bild. Das habe ich jetzt schon so oft gesagt, aber ich komme nicht drüber weg. Es ist einfach der Hammer. So. Man erkennt bei Diamond Art Club die runden Bilder daran, dass hier dieses runde Symbol ist. Bei eckig ist hier so ein Quadrat, ne, wenn man eckige Steine drin hat. Das ist das, was ich weiß. So, wir ziehen erstmal die Folie schön ab. Und legen die Karton hin. Es handelt sich dabei um das Bild von Diana, die Zeichnung von Diana. Ja, Gesundheit, mein Schatz, der gerade duscht.
Wir machen jetzt hier mal einen kleinen Break und ich filme gleich weiter, weil wenn der da duscht und rumliest und rumschnuft, ist das gerade nix, ne? So, Moment. Wundert euch nicht, wenn ich zwischendurch mal husten muss, drücke ich auf Pause. Ich bin im Moment nämlich noch nicht so ganz gesund. Aber ich will euch dieses Bildchen zeigen. Wir gucken uns das jetzt einfach mal an. Was haben wir denn da? Da haben wir einen Aufkleber. Der sieht aber sehr zerknüttert aus. Da. Ein Aufkleber. Und hier ist das Bild. Und das Toolkit. Ja. Der Aufkleber ist ganz gut, um es auf den Koffer zu packen oder in das Büchlein, wo man die Bilder aufführt, die man paintet. Ich habe ja so ein Büchlein, aber ich führe es im Moment nicht. Aber vielleicht fange ich damit an. Ein Diamond Art Club Toolkit. Mal gucken, wo man aufmacht. Erstmal hier. Durchsichtiges Schiffchen hatte ich auch noch nie. Wie gesagt, ich habe noch nie etwas von Diamond Art Club besessen. Jede Menge Tütchen. Tue ich hier aber direkt schon wieder rein. Und zweimal Herzwachs. Ist das nicht süß? Oh, ist das süß. Ja, sehr schön, sehr schön, sehr schön. Ein Vierersatzer. Ein rasendes Motorrad in Herne. Diesen blauen Stift hatte ich noch nie. Finde ich auch recht schön. Und dieses Schiffchen finde ich total gut. Ja, da kann man auch was draus machen. Ich kann hier was drauf plottern zum Beispiel. Ja. Gucken wir uns mal das Bild an, ne? Und die Steine. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob da jetzt AB-Steine dabei sind. So, ich packe mal den Aufkleber. In das Toolkit. Wir haben hier bei den Tüten bei Diamond Art Club immer diese Aufschrift stehen. Do what makes you sparkle. Finde ich sehr schön. Wir haben eine Leinwand, die rundherum geriffelt ist. Und hier sehr weich. Ist wie Stoff. Ist sehr weich unten am Boden. Flauschig. Also diese Leinwand ist sehr schön dick. Oh, guckt euch mal den Druck an. Das seht ihr schon vom Weiten. Wahnsinn. Boah. Ja, dieses Bild werde ich aber in nächster Zeit noch nicht machen können, weil ich jetzt gerade 4, 5 Produkte... Oh. Oh Gott. Wie schön. Ich tue mal die Sachen zur Seite. Guckt euch mal diese Schönheit an. Oh. Ist das nicht ein Wahnsinn? Prinzessin Diana. Ist schön. Ja. Ich zeige euch mal als erstes das Gesicht. Hier oben haben wir auch wieder stehen. Do what you make sparkle. What make you sparkle. Ist sie nicht hübsch? Oh, ist ja der Wahnsinn. Oh. Also, an dieses Bild ranzukommen, ist genauso schwer wie einen Termin beim Papst zu kriegen. Das habe ich jetzt schon mehreren Leuten gesagt, weil es so ist. Ja, jedes Mal, wenn ich es mir reservieren wollte und Geld hatte, da war es ausverkauft. Wenn ich dann kein Geld hatte, dann war es zur Verfügung und gerade in Vorbestellung. Ja, das ist nicht nett gewesen mir gegenüber. Also der Druck ist absolute Spitzenklasse. In eckig wäre es natürlich noch besser, aber da dieses Bild so wunderschön ist mir das so egal, ob es rund oder eckig ist. Hauptsache es ist
Dieses Bild. Wahnsinn, Wahnsinn, Wahnsinn. Wir haben 27 Farben. Und die gucken wir uns jetzt auch mal an. Hier ist nochmal Sticker-Sheet. Das heißt, ihr könnt die Symbole einfach nehmen und auf eure Behälter tun. Hier ist, um es in ein Notizbuch reinzumachen, Start und Ende. Und auch ein Sticker. Finde ich super. Finde ich super, dass man da so Sticker jetzt hat. Und hier sind nochmal Sticker-Sheets. Seht ihr das? Die sind schon ausgeschnitten, da könnt ihr noch draufschreiben. Dann haben wir hier noch Werbung. Beziehungsweise eine Anleitung, wie man denn paintet. Also für die Anfänger. Wobei ich für die Anfänger immer vorschlage. Hier könnt ihr nutzen, wenn ihr wollt. Viel Spaß. Für die Anfänger schlage ich immer vor, nehmt erstmal ein kleines Bild, fangt klein an und arbeitet euch dann voran. Holt euch irgendwas Günstiges. Und hier haben wir die Steine. Ich habe ja immer gedacht, die wären abgepackt in Zipbeuteln. Habe ich mich getäuscht. Ist mir aber auch egal. So, guck mal eben. Rollen das Ganze nochmal ein. Gucken uns mal die Steine an. Ich schätze mal bei den Ohrringen. Ansonsten haben wir jede Menge runde Steine. Ich glaube, ich werde auch AB-Steine einarbeiten. Davon habe ich noch sehr viele. Ganz viel Schwarz, ganz viel Grau. Da sind AB-Steine dabei. AB. Also, ich gehe das Ganze mal mit euch durch. 797. Die Farben sind echt schön. Sehr schöne Farben. Wenn ihr euch da langweilt bei Steinezeigerei, spult gerne vor, das macht mir gar nichts. Aber viele wollen auch immer die Steinchen sehen. Also das sind auf jeden Fall AB-Steinchen, die 141. Die mit der 1 davor sind meistens AB, habe ich gehört. Ich bin jetzt kein Profi, was Diamond Art Club angeht. Aber diese Special-Steinchen sind ja auch dabei. 104. Und das ist alles schwarz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 Beutel schwarz. Dann haben wir die 317. Und die 413. Das sind auf jeden Fall Acrylsteine. Ja, und hier ist noch eine verlorene 762. Wunderschön. Ja, dann bedanke ich mich beim J-Gaming, beim Jens, für dieses mega tolle Bild. Ich bin geflasht. Mit sowas habe ich ja überhaupt nicht gerechnet, ne? Also, mal ernsthaft. Ich habe so liebe Leute um mich herum, dass es schon nicht mehr normal ist. Jetzt kriege ich das natürlich nicht mehr hier rein. Ich versuche es gleich nochmal. So, ich verabschiede mich jetzt und wünsche euch alles Liebe. Wenn ihr vorhabt, bei Diamond Art Club zu kaufen, guckt unten in der Videobeschreibung, da habe ich den Link verpackt von diesem Bild. Vielleicht habt ihr auch das Glück und bekommt dran. Wenn nicht, bestellt es euch vor. Vielleicht habt ihr da mehr Schwein als ich. Ich habe echt, ich glaube, Monate, sehr viele Monate habe ich versucht, an dieses Bild ranzukommen. Deshalb bin ich sehr, sehr dankbar, dass ich es jetzt haben darf. Vielen lieben Dank. Ja. Bis zum nächsten Video, ihr Lieben. Tschüss. So, ich habe das gute Stück jetzt vor mir liegen. Ich habe es ja vorhin erst ausgepackt. Nachdem ich es bekommen habe, habe ich mich noch mal kurz hingelegt. Und er ist jetzt gerade eben ausgepackt. Ein Diamond Art Club. Ja.
das ich auf der Wunschliste bei Diamond Art Club hatte, das Bild. Ja klar, runde Diamanten sind ein bisschen blöd, aber das ist mir gerade scheißegal, soll ich dir was sagen? Warum? Weil ich endlich meine Diana habe.